Kollege steht hier auf der Stadtgerade mit dem Mikrofon und wird hier gleich den ersten Piloten im Endeffekt am heutigen Tag hier an der Qualifikationsprobe 1 Boris Meyer, Startnummer 727, der dramatische Franzose von Johannes Weiß, Siegerprobe 10, ist hier bei meinem Kollegen Pascal Neto. Ja, vielen Dank, Manuel. Ich stehe hier bei Boris Meyer. Ich hoffe, hier wieder so ganz mit dem